Hallo Modellbahnfreunde, ich möchte euch heute zeigen, was seit dem letzten Update passiert ist. Nachdem der Hintergrund für das Bergdorf angebracht wurde, kann nun der Bereich Stausee und Brücke ausgearbeitet werden. Hierzu habe ich begonnen, auf der rechten Seite des Tales die Felswand zu gestalten. Da im oberen Bereich ein Zugang zu den dahinter verborgenen Gleisen benötigt wird, habe ich hier einen Landschaftsteil zum Entnehmen vorgesehen. Es wurde bisher der Fliegendraht aufgezogen. In der kurzen Bildershow ist der Vorgang zu sehen. Zunächst wurden Hilfsspanten angebracht und eine Auflage für den Rahmen der Öffnung angefertigt. Anschließend wurde der Rahmen gebaut und angepasst. Dieser wurde dann mit Alufliegengitter überzogen. Im Bereich des Brückenfußes und der Widerlage wurde ebenfalls Fliegengitter angebracht. Dann wurde Fliegengitter über die ganze Fläche gezogen, ausgeformt, zugeschnitten und befestigt. Im Bereich der Windmühle mit Hintergrund wurde die Oberleitungsmasten gesetzt und befestigt. Ein weiterer Bausatz, die Landmetzgerei von Vollmer mit der Artikelnummer 3836, konnte fertiggestellt werden. Hier soll noch von Faller das Schlachthaus hinzukommen. Beim Vitrinenprojekt konnten die Gleise in der oberen Ebene verlegt werden. Diese müssen nun noch mit Rückmeldern, Stromversorgung und Weichenanschlüssen versehen werden. Es handelt sich dabei um die 5. betriebsfähige Ebene der Vitrine. Und nun ohne Unterbrechung einige Fahrtszenen.
Das war es wieder für diesmal. Wenn dir das Video gefallen hat, würde ich mich über einen Daumen hoch und ein Abo freuen. Mehr über die Anlage gibt es über den Link rechts oben. Weitere Videos über den Link rechts unten. Vielen Dank, bis zum nächsten Mal, euer Rebbe.